Wir sind heute am Ärzte-Konzert und fangen ein bisschen die Stimmung einseit. Let's rock! Also, worauf preis dich heute besonders? Auf mein 32. Ärzte-Konzert. Ja! Geil! War das erst mal? 32. Letztes Mal, leider erst, wann war das letztes Mal? August 2013, dann natürlich lange Pause dank Corona. Aber jetzt natürlich freuen wir uns besonders, dass wir hier waren, hier sein dürfen für ein Ärzte-Konzert. Bella Farin Roth, es gibt nur eine Gott! Ey, ich liebe die Ärzte. Wir sind ja extra aus Wien angereist. Ich muss sagen, ich bin ein langjähriger Ärzte-Fan. Ich war in Nullabscher-Gesen, aber es ist mein erstes Ärzte-Konzert in meinem Leben. Und ich freue mich extrem drauf. Spannung! Dass die Leute reden, hör einfach nicht zu. Die meisten Leute haben ja nichts Besseres zu tun. Dass die Leute reden, bei Tag und Nacht, bei Nacht. Was die Leute reden, denn das haben die immer schon gemacht. Gestern ging es allen dreckig, heute geht es Steinberg auf. Jeder hat drei Mächtige und alle sind total gut drauf. Europa, in Afrika, Australien und Amerika. Liebe, Freunde, Eierguben, alle sind genial. Wohin! Ein super, ein wunderbar! Wohin! Ja! Oha! Ein wunderbar! Als es gestern war! Mach die Augen zu und küsst mich Oh, ihr singt so schön Ah ja, wirklich immer Abenteuer mit mir, du Eis auf die Fresse, Gladys Es ist nicht eine Schuld, was die Welt interessiert Es wird wohl leicht, da ist schon ein Krieg Abenteuer mit mir auf die Strasse und mir Abenteuer mit mir, wenn er nicht mehr war, so zu fett Kommt nur von mir Das sind Dinge, von denen ich gar nicht wissen will Du bist wirklich sauber Darum geht's dir gut Das ist deine Artitüde Stell dich vor dein Blut Alles muss man dir erklären Weil du wirklich gar nichts weißt Ist wahrscheinlich nicht dein Mann Was kann ich Liebe haben? Bleib auf Liebe Deine Stringerstufe sehnen sich auf Zärtlichkeit Du hast nie gedacht, dich zu artikulieren Und deine Eltern haben niemals für dich Ein Foto Achso! Er ist das an Bord noch mal gern Du hast nie gedacht, dich zu empfehlen Du hast sie auf die Welt Du hast sie auf die Welt Kein Ferien Kein Ferien Kein Ferien Untertitelung. BR 2018